Live aus Berlin, das Thema bei Anne Will. Verhandeln, bis es quietscht. Kann eine neue GroKo überzeugen? Guten Abend. Herzlich willkommen. Ich freue mich, dass Sie da sind. Vielen Dank für den freundlichen Empfang. Immerhin, das Quietschen einer scharfen Koalitionsbremse haben wir aus den Verhandlungen zwischen Union und SPD bislang noch nicht gehört. Aber fertig sind sie eben auch nicht geworden. Morgen ab 10 Uhr soll weiter verhandelt werden. Und wir fragen, ist die neue GroKo denn wenigstens auf einem überzeugenden, gar mitreißenden Kurs unterwegs? Oder schleppt sie sich eher ein bisschen untertourig ins Ziel? Dazu sind bei uns Armin Laschet aus dem Vorstand der CDU, Heiko Maas für den Vorstand der SPD, außerdem die Fraktionsvorsitzende der AfD, Alice Weidel, der neue Vorsitzende von Bündnis 90 Die Grünen, Robert Habeck, und die Chefreporterin der Wirtschaftswoche, Elisabeth Nia. Herzlich willkommen Ihnen allen. Das nächste Kapitel also ist aufgeschlagen in der länger und länger werdenden Geschichte der Regierungsbildung in Deutschland. Wir werden verhandeln, bis es quietscht auf der anderen Seite. Alles andere kann ich euch nicht versprechen, bis es quietscht. Verhandeln, bis es quietscht. Das versprach die SPD vor 2 Wochen. Stand heute: Kompromisse bei der Flüchtlingspolitik, bei der Bildung, der Rente und nun auch beim Thema Wohnen. Bis heute Abend sollte der neue GroKo-Vertrag stehen. Doch nun geht's in die Verlängerung. Es gibt immer noch wichtige Punkte, die geklärt werden müssen. Insbesondere in sozialpolitischen Fragen. Weiterhin ungeklärt, unter anderem das Thema sachgrundlose Befristung und die Gesundheitspolitik. 133 Tage nach der Wahl, noch immer keine neue Bundesregierung. Herr Laschet, die Woche haben wir mitbekommen aus dem ARD-Deutschland-Trend, dass 71% der Deutschen kein Verständnis mehr dafür haben, dass die Regierungsbildung so lange dauert. Jetzt wollen Sie von morgen an oder auch nur noch morgen, keine Ahnung, weiter verhandeln. Riskieren Sie möglicherweise damit das letzte Wohlwollen, das es noch gab für eine neue GroKo? Also erstens glaube ich, dass es stimmt, dass viele Leute sagen, wir wollen jetzt endlich eine Regierung, einigt euch. Das weiß jeder, der da sitzt. Und man muss natürlich dazu sagen, diese Koalitionsverhandlungen mit der SPD haben jetzt gerade mal eine Woche gedauert. Wir haben eine Woche sondiert, dann gab es den Parteitag, jetzt eine Woche harter Verhandlungen. Deshalb müssen Sie den schwarzen Peter nehmen, weil Sie haben die andere Zeit davor auch schon verhandelt. Ja, wir wollen jetzt keine Jamaika-Analyse machen, warum das gescheitert ist. Aber das Wahlergebnis, muss man ja auch dazu sagen, ist das komplizierteste, was wir in der Nachkriegsgeschichte hatten. Das Schlechteste. Und jetzt sind wir an dem Punkt, wo man zu einem guten Ergebnis kommen kann. Könnten Sie auf eine knackige Formel bringen, worin der mitreißende, der wirklich große und überzeugende Zukunftsentwurf steht, den diese Regierung sich gleichsam als Überschrift, als Vorhaben gegeben hat? Überschriften haben wir noch nicht, aber es stehen natürlich riesige Aufgaben genau in den nächsten 4 Jahren an, wo wir eine neue Dynamik brauchen. Das ist als erstes die Europapolitik. Die Briten werden die Europäische Union verlassen. Wir haben zig Herausforderungen, die nur noch europäisch zu lösen sind. Und das aufzugreifen, was Präsident Macron angestoßen hat mit einer deutschen Antwort, ist schon eine riesige Aufgabe. Denn da hängen noch viele Arbeitsplätze in Deutschland dran. Aber eine knackige Formel, ja, das ist eine Formel. Entwurf Europa wettbewerbsfähig machen in einer völlig aus den Fugen geratenen Welt und einen neuen Integrationsschritt gehen. Das wäre mein Ziel. Da arbeiten wir dran. Das Zweite ist, die Digitalisierung nimmt immer mehr an Tempo zu. Und da jetzt Antworten zu finden, wie wir die Verwaltungen umstellen, wie wir sicherstellen, dass jeder Mensch in Deutschland, auch in ländlichen Regionen, schnelles Internet hat, ist ein zweites großes Thema. Und das sind schon 2 Aufgaben, die an sich schon... Aber Sie suchen, ne? Nein, ich suche nicht. Das kann man ja nicht suchen, sondern man muss ja Antworten finden auf Themen, die Menschen bewegen. Ja, aber man könnte auch ist sowas wie eine Idee haben und sagen, das ist das, was wir uns vorgenommen haben für Deutschland. Ein starkes, weiterhin viele Arbeitsplätze habendes, dynamisches, europäisches, weltoffenes Deutschland, was die sozialen Probleme im Inneren löst, was die Wohnungsnot vieler Menschen in den Städten löst, dass das Land zusammenhält zwischen Städten und ländlichen Regionen, also den Klimaschutz in den Blick nimmt und die Pariser Klimaschutzziele weiter anstrebt. Also Aufgaben gibt es für Politik in diesen Zeiten genug.
Und die nehmen wir uns vor. Herr Maaß, es hängt im Moment an 2 Themen noch. Und das sind auch die Themen, über die Sie dann morgen, glaube ich, ringen werden oder vielleicht auch noch übermorgen. Stehen die Themen, um die Sie da ringen, nämlich die Frage der sachgrundlosen Befristung bei Arbeitsverträgen, die wollen Sie erschweren. Sie wollen eine Angleichung der Arzthonorare für Privat- und Kassenpatienten. Stehen diese Themen für einen echten, für einen mitreißenden Aufbruch und stehen deshalb auch zu Recht am Schluss dieser Verhandlungen? Nein, nicht nur diese Themen, sondern das, was wir in der ganzen Woche verhandelt haben. Und Herr Laschet hat einige Punkte genannt. Es geht tatsächlich darum, zu verhindern, dass die Europäische Union auseinanderbricht. Denn das ist meine große Angst für die kommenden Jahre, wenn man sich anschaut, wie im Moment die Staaten da auseinanderdriften. Und wir werden alle großen Herausforderungen wirtschaftlich, sozial, die Migrationsfrage nur europäisch lösen können. Und nach innen, wir müssen die Gesellschaft in diesem Land zusammenhalten. Denn die driftet auch im Inneren auseinander. Und zwar was Wohlstand und Gerechtigkeit angeht, aber auch in kulturellen Fragen. Und deshalb sind das schon, wie ich finde, Leitplanken dieser Koalition. Aber ich will auch mal sagen, das ist in der 4. Legislaturperiode die 3. große Koalition. Und ich bin da etwas zurückhaltend, den Leuten zu vermitteln, dass das ein mitreißendes, ein Geist, wie das bei Jamaika ja so behauptet wurde. Sind wir auch froh, dass der Geist nicht aus der Flasche gekommen ist. Aber das könnte auch genau der Fehler sein, dass Sie sich eben nicht dem Mitreißenden verschreiben und dass das eine Erklärung ist dafür, für die Ermüdung, die inzwischen eingetreten ist. Ja, dass es eine Ermüdung gibt innerhalb der Bevölkerung, wenn man sieht, dass erst mal irgendwie 5 Wochen Sondierungsgespräche bei Jamaika geführt wurden. Vorher hat ja die CDU mit der CSU erst mal noch verhandelt. Und ich finde schon, dass wir uns in 3 Wochen Sondierung und Koalitionsverhandlungen da jetzt wirklich gesputet haben. Und das ist auch notwendig, denn ich verstehe jeden, der da sagt, was macht ihr eigentlich in Berlin? Es kann doch nicht so schwer sein, eine Regierung zu bilden. Und deshalb hoffe ich, dass man auch in den beiden Punkten, die Sie genannt haben, heute Abend bzw. morgen eine Lösung findet. Ansonsten ist sehr, sehr viel geeinigt. Und dann wird, wenn die SPD-Mitglieder zustimmen, es in einigen Wochen in Deutschland auch endlich wieder eine Regierung Wir hatten fast den geben. Eindruck, dass diese beiden Fragen inzwischen zu Gretchenfragen geworden wären. Die sind Ihnen ja auch gleichsam reingesungen worden auf dem Bundesparteitag vor 2 Wochen, dass man wusste, da wollen Sie noch verhandeln. Interessanterweise stehen die jetzt auch am Ende dieser ganzen Verhandlungen. Also nochmal die sachgrundlose Befristung zu erschweren und die Angleichung der Arzthonorare herzustellen für Privat- und Kassenpatienten. Deshalb habe ich noch mal nachgefragt, Frau Weidel. Sie sind Fraktionsvorsitzende, Sie sind Generalistin, das ist ja klar. Sind Sie für oder gegen sowas wie eine Erschwerung der sachgrundlosen Befristung von Arbeitsverträgen? Ich glaube erstmal, das Grundproblem ist, wenn man jetzt auch zugehört hat, dass die Regierungsparteien immer noch nicht sensibel gegenüber den wahren Problemen der Menschen geworden sind. Und das würden wir uns wünschen. Und darum geht auch mein erster Gruß heute Abend raus an die Menschen an Cottbus, die eben für ihre Probleme demonstrieren und darauf aufmerksam machen. Das sind ja 2 Seiten unterwegs. Ich nehme an, Sie grüßen nur eine. An die Probleme, ja, es sind die Bürger, die auf die Straße gehen, die sich zu Recht im Übrigen beschweren, dass die Berichterstattung wieder so einseitig ist. Das muss man auch ganz klar so sagen. Es sind ja Bürger, die sich dagegen wehren, dass hier messerstechende Migranten auf unseren Straßen rumlaufen. Das muss man jetzt einfach mal sagen. An die Frage. Aber gerne zurück zu Ihrer Frage. Aber da ist ja letztendlich das Grundproblem. Ja, das ist ja eine komplette Politik, die die Bodenhaftung verloren hat. Das ist das Problem. Bei einer sachgrundlosen Befristung, ja oder nein, oder Angleichung der Arzthonorare, das ist auch aus unserer Sicht Flickwerk, weil die wirklichen Reformen nicht angefasst werden. Sachgrundlose Befristung, ungefähr die Hälfte der Arbeitsverträge in Deutschland wurden 2016 befristet. Davon noch mal ungefähr 46% sachgrundlos, der Rest Leih und Zeitarbeit. Das Problem ist, wenn man die sachgrundlose Befristung, die auf 2 Jahre, 4 oder 5 begrenzt werden kann, wenn man die abschafft, dann hat man eine Wanderung zur Zeit- und Leiharbeit. Und auf der anderen Seite muss man immer noch den Arbeitsmarkt flexibel lassen, weil er sich konjunkturell angleichen muss. Da wäre beispielsweise auch Anreize, so an Anreize zu denken, für den Beitrag zur Arbeitslosenversicherung, den Arbeitgeber leisten müssen. In guten Zeiten kann er angehoben werden, beispielsweise in schlechten Zeiten gesenkt werden. Das sind auch beispielsweise Anreizsetzungen, um den Arbeitsmarkt flexibel zu machen. Das ist das eine. Das andere ist Angleichung der Arzthonorare. Da haben sich auch Gesundheitsexperten zu Wort gemeldet, die dann eben auch sagen, ja, wenn die Arzthonorare eben angeglichen werden zwischen gesetzlich Versicherten und Privaten,
dann steigen sie ja von den gesetzlich Versicherten. Ja, man muss sich ja immer irgendwo in der Mitte finden. Ja, aber wenn es zulasten der Ärzte ging. Das Ding ist, die Beiträge insgesamt wird es teurer für die gesetzlich Versicherten. Die Schätzungen gehen auf 1% pro Jahr Mehrausgaben aus. Davor waren eben auch Gesundheitsexperten, dass es gerade für die gesetzlich Versicherten teurer werden kann. Kurzum, Sie wären also dagegen, ne? Herr Maaß, ist es dann richtig, dass Sie an der Frage oder diese Frage so aufblasen, dass Sie daran womöglich auch die Verhandlungen platzen lassen würden, wenn man doch auch Lösungen finden kann? Ich habe jetzt bei Frau Weidel noch keine Lösung erkennen können. Sie hat Vorschlag gemacht. Aber ich weiß noch nicht, ob die Verhandlungen an der Stelle platzen werden. Wir haben jetzt schon so viele Dinge geeinigt bei wichtigen Fragen: Wirtschaftspolitik, Digitalisierung, Rente, Pflege, Wohnen. Und das sind die letzten Punkte, die offen sind. Da muss man eine Lösung finden. Und ich bin auch ganz zuversichtlich, dass wir da bis morgen eine Lösung gefunden haben. Aber genau bei den Fragen haben Sie ja Ihren Mitgliedern ein Versprechen abgegeben, dass Sie da was erreichen. Genau, deshalb verhandeln wir ja auch so lange darum. Und deshalb muss jetzt auch etwas verlängert werden in der Verhandlung. Und dann können die Mitglieder darüber entscheiden. Denn letztlich hat man sich bei uns dazu entschieden, dass über das Ja und Nein bei Koalitionsverträgen die Mitglieder entscheiden. Und dann muss man ihnen die Lösung, die wir finden, heute oder morgen vorlegen. Und dann wissen wir es. Angeschaut, Herr Habeck, was bislang die Großkoalitionäre oder die GroKos, weil so groß sind sie jetzt ja auch gar nicht mehr, vorgelegt haben bislang. In der Sozial- und Rentenpolitik, in der Bildungspolitik, bezogen auf den Wohnungsmarkt, bis hin zu, das war heute eine Einigung, einen Rechtsanspruch zu verabreden auf einen schnellen Internetzugang. Wenn Sie das alles sehen, sagen Sie dann noch mal mehr mit Recht, was Sie zuletzt bei der Kollegin Maybrit Illner schon mal gesagt haben, dass Sie voller Scham sind, dass wir das nicht hingekriegt haben? Wir heißt Jamaika in dem Fall. Ich nehme an, dass Sie nicht für Maybrit gesprochen haben, sondern vermutlich für Jamaika. Naja, also ich meine, ein paar Sachen halte ich für falsch bzw. für nicht ausreichend. Warum jetzt die Flugzeuggesellschaften noch begünstigt werden sollen, also die Luftverkehrssteuer abgeschafft wird, warum der Kohleausstieg nicht verabredet wird, das leuchtet mir einfach gar nicht ein. Einige Sachen sind nicht falsch. Wer kann schon was gegen mehr Pflegekräfte haben? Aber eine neue Idee, also die großen Probleme angehen, das kann ich nicht erkennen. Und das sage ich jetzt ohne Häme, weil, ich meine, Sie haben am Anfang Herrn Laschet gefragt, wo der Elan bleibt. Ja, wo soll er denn herkommen? Die wollten ja gar nicht miteinander regieren. Also erklärterweise war die Große Koalition, und das gilt auch für meine Partei, nicht das Ziel der Regierungsbildung. Es ist halt jetzt so gekommen und jetzt stolpert man da so irgendwie rein. Das ist wie ausgelatschte Schuhe mit neuen Schnürsenkeln, aber es sind halt die gleichen Paar Schuhe. Und deswegen wird das Gleiche wie die letzten 4 Jahre mit mehr Geld oder an anderen Stellen Geld gemacht werden. Heißt unterm Strich, wir wurschteln uns noch ein bisschen so durch. Das ist nicht schlimm, nicht notwendig schlimm, aber nicht ausreichend für das, was eigentlich erforderlich ist. Und ich glaube, so geht es allen Menschen. Also jetzt, egal, ob wir jetzt Politiker sind und viel professionell wieder drauf gucken. Herr Maaß hat keine Lust auf Große Koalition, Herr Laschet hat keine Lust, ich habe auch keine Lust. Ja, und wir latschen da irgendwie so rein. Also ich meine, das ist doch, so fühlt es sich an. Was ist so schlimm daran, Frau Nia, Deutschland zu regieren, dass darauf gar keiner Lust hat? Also ich finde auch, dass es das Problem ist, dass die alle Lustlosigkeit ausstrahlen. Es ist überhaupt nicht schlimm. Es ist ein Geschenk, dieses Land gestalten zu dürfen. Und ich finde, dass es zum Beispiel die SPD, die ständig eigentlich sehr so einen verquälten Eindruck macht auf dem Parteitag, die ständig selber darüber redet, wie sehr sie sich erneuern muss. Das macht irgendwie auch so gar keine Freude drauf, von so einer Partei regiert zu werden. Bei der Union ist es ähnlich. Also ich glaube, so das Problem ist wirklich, dass wir uns im Moment in so einer Übergangsphase befinden. Bei beiden großen Parteien ist nicht klar, wo die sich hinentwickeln. Weder personell, wer in 3, 4 Jahren an der Spitze steht, noch die Richtungsfrage. Wird die Union auf Dauer so einen Kurs der Mitte weiterverfolgen, für den Sie eher stehen? Oder Frau Kramp-Karrenbauer, wird die sich eher nach rechts entwickeln, um Wähler von Frau Weidels Partei zurückzugewinnen? Bei der SPD ist es genauso unklar. Und das schlägt sich eben nieder. Und die Frage, brauchen wir eine Überschrift? Also ich hätte eine, die ich Ihnen sagen könnte, die ich mir wünschen würde. Und zwar hat Frau Merkel ja von Anfang an sehr viel von den Reformen ihres Vorgängers profitiert, von der Agenda 2010.
Und es wäre doch toll, wenn sie den Ehrgeiz hat, das Land genauso zu hinterlassen, also auch wettbewerbsfähiger und reformierter und das Land so in Ordnung zu bringen, dass es für die Zukunft gemeistert ist. Und wenn die SPD da an ihrer Seite stehen würde. Und ich habe überhaupt nicht den Eindruck, dass es jetzt um Bodenhaftung in erster Linie geht. Ich habe den Eindruck, dass die Kompromisse wahnsinnig kleinteilig sind. Als heute irgendwie so einige vorher vor die Kameras traten, über Digitalisierung redeten, da war von Funklöchern die Rede und davon, ob Impfpässe jetzt auch digital beantragt werden können. Also das ist nicht das Problem. Es geht um Wohnungsbau. Aber es war auch von einem Rechtsanspruch auf schnelles Internet die Rede. Absolut. Na, es ist halt nicht wirklich irgendwie davon, also das Thema Digitalisierung wird entweder ganz wolkig als Kapitalismuskritik vorgetragen oder ganz kleinteilig. Und ich glaube, was eigentlich passieren müsste, ist, dass auch der Staat sich auf allen Ebenen wirklich darauf einstellt, was man so E-Government nennt. Also wir hätten die ganze Flüchtlingskrise in dieser Form überhaupt nicht gehabt, wenn nicht das BAMF, das zuständige Amt für Flüchtlinge, irgendwie da einen Haufen Papier vor sich gehabt hätte, lauter Aktenordner. Wir hätten, Herr Maas, Sie haben da auch sich so geäußert, wir hätten die ganze Causa Anis Amri, also Attentat auf dem Breitscheidplatz, in der Form, dass der Attentäter nicht verfolgt werden konnte. Das liegt, glaube ich, auch daran, dass die Dienste und die Behörden sich nicht richtig ausgetauscht haben. Und das wäre anders, wenn wir eine andere digitale Infrastruktur hätten. Also ich will damit eigentlich nur deutlich machen, dass das nicht irgendwie so ein Randthema, nicht so ein Nerdthema ist und es geht nicht nur um Verwaltung, sondern dass es was Großes ist. Und es ist ja schön, dass im Moment in der Union alle davon reden. Aber sie haben es auch lange verpennt. Und das Regierungsprogramm des Jahres 2017, das las ich genauso bei dem Thema wie das von 2013. Das war im Prinzip Copy und Paste. Herr Laschet, woher kommt diese Unlust, die wir jetzt gerade empfunden haben, die Sie übrigens dann auch alle drei, selbst Herr Habeck, der gar nicht mitmacht, eingestanden haben, bezogen auf die Große Koalition? Woher kommt diese Unlust? Aus der Kraftlosigkeit der Protagonisten vielleicht? So vermutet das Herbert Prantl, der es morgen so in der Süddeutschen Zeitung kommentieren wird, habe ich verstanden. Er sagt, wenn derselbe das alles, was Sie an Einigungen erreicht haben, von Emmanuel Macron präsentiert würde, würde man sagen, dolle Sache. Fasse ich jetzt mal in meinen Worten zusammen. Denkt man aber bei Angela Merkel nicht. Ist das eine Erklärung dafür, dass eine Art von Kraftlosigkeit sich transportiert, oder verheddern Sie sich im Klein-Klein? Ja, aber das ist ja die entscheidende Frage. Sind die Inhalte, die wir jetzt erarbeitet haben, als Inhalte etwas Neues, was einen Schub gibt, was das aufgreift, was Frau Nia gerade gesagt hat, die Analyse rückwärts stimmt? Aber dass wir eine digitalere Verwaltung schneller brauchen, dass wir daran müssen, dass wir überall dieses Internet auch schnell brauchen, selbst im ländlichen Raum und. Also alles, was ich eben genannt habe. Das ist natürlich eine Folge, dass es bis heute nicht da ist. Und insofern, wenn das die haben regiert. Ja, jetzt sind wir aber bei einer neuen Koalitionsverhandlung. Und da ist es auch aber mit denselben Protagonisten. Ja, was heißt mit denselben Protagonisten? Jetzt warten Sie mal ab, wie die nächste Bundesregierung aussieht. Da werden auch neue Gesichter ins Kabinett kommen. Aber interessant finde ich, wenn Sie analysieren, die Inhalte sind, wenn sie Macron präsentieren würde, modern, hip, stark. Ja, Herbert Prantl, ja, der oder sehr geschätzte Herbert Prantl, Kollege, argumentiert so. Sagt das und es stimmt. So, jetzt kann man sich aber eine Koalition aber wenn nicht es stimmt, wünschen, ist keine woran Lustfrage. liegt das denn dann, Herr Laschet? Woran liegt es? Liegt es an der Präsentation? Liegt es an der eben nicht mitreißenden Art, mit der Sie Ihre Verhandlungserfolge, die Sie als solche begreifen, verkaufen? Jetzt haben wir erst mal eine Woche verhandelt. Alle haben diese lange Hängepartie jetzt miterlebt. Ja. Die sind aber durch den Wähler entschieden worden. Aber das haben wir uns nicht so gewünscht. Ich könnte mir eine CDU-FDP-Regierung wie in Nordrhein-Westfalen mit einem Digitalisierungsminister, der Schub macht, wünschen. Haben wir aber nicht. Ich hätte mir Jamaika auch vorstellen können mit neuen Akzenten, ist aber gescheitert. Und deshalb ist das, was der Bundespräsident uns ins Stammbuch geschrieben hat. Es geht nicht darum, was euer Wählerauftrag war, sondern wie ihr dem Gemeinwohl dient und jetzt was Gutes hinkriegt. Das war der Auftrag, an dem wir eine Woche jetzt gearbeitet haben. Und da muss ich sagen, das ist ein gutes Ergebnis, wenn wir es morgen so Außerdem ist das jetzt ja auch wieder ganz typisch. Der Koalitionsvertrag ist noch nicht mal geschlossen, dann hat er keine große Idee, das wird nicht funktionieren, das ist alles zu lustlos, warten Sie doch mal ab. Also der Koalitionsvertrag, den hat noch keiner ausverhandelt, der ist noch nicht unterschrieben und Sie wissen hier, Sie wissen hier alle, wie das ausgehen wird. Ich will Ihnen mal eins sagen, in der letzten Legislaturperiode haben die Gesetze, die die Bundesregierung gemacht hat und die der Bundestag verabschiedet hat, die meisten haben gar nichts mit dem Koalitionsvertrag zu tun gehabt. Ob diese Regierung überzeugend sein wird, ich habe nicht den Anspruch an eine Regierung, dass sie unbedingt Lust versprühen muss, aber ob sie überzeugend sein wird, ob sie die Probleme der Menschen löst, das wird sie
Das wird sie beweisen müssen, wenn sie mal im Amt ist. Aber sich jetzt dahin zu setzen und sagen, das geht ja alles nicht, ihr seid zu lustlos, sind die gleichen Leute, wir wollten mal andere sehen. Ja, hätten sich die Wählerinnen und Wähler auch mal ein paar andere wählen. Aber Herr müssen. Maaß, gerade wenn Sie der Meinung sind, dass der Koalitionsvertrag gar nicht so wichtig ist, verstehe ich nicht, ich habe nicht gesagt, dass er nicht so wichtig ist, aber er ist nicht alleine entscheidend, ob eine Regierung die Probleme löst. Denn oft werden wir mit Problemen konfrontiert, die waren zur Zeit des Koalitionsvertrags noch gar nicht bekannt. Und die letzte Legislaturperiode mit dem Zustrom von Flüchtlingen ist doch das größte Beispiel dafür. Also insofern lassen Sie doch jetzt mal die Parteien den Koalitionsvertrag schließen und lassen Sie, wenn es zu dieser Regierung kommt, sie arbeiten. Dann können Sie irgendwann auch eine Bilanz ziehen. Aber die Bilanz schon zu ziehen, bevor ein Koalitionsvertrag beschlossen wurde und eine Regierung im Amt ist, das ist, finde ich, ein bisschen Aber Herr Maaß, einfach. jetzt kommt der Witz. Warum habe ich das gemacht? Warum habe ich Ihnen all diese Fragen am Anfang gestellt? Warum habe ich genau nach der sachgrundlosen Befristung und auch nach der Angleichung der Honorare und all das gefragt? Weil das die von Ihnen aufgeworfenen Fragen sind, die Sie Ihren Mitgliedern versprochen haben, dass Sie da noch verhandeln wollen. Und aber es gibt auch ganz viele andere Fragen. Die sind dazugekommen zu vielen anderen. Bevor Sie überhaupt ins Amt kommen, steht ja dieser Mitgliederentscheid. Ja. Sonst hätten wir überhaupt gar nicht danach fragen müssen. Dann hätte man vielleicht auch diese beiden Fragen nicht ganz am Schluss geklärt. Will ich gar nicht prophezeien oder irgendwas reingeheimnissen. Was ich weiß, ist, dass wir gestern in Moers waren, bei einem Ortsverband der SPD. Das ist ein kritischer Ortsverband. Das dachte ich mir. Ja. Hilft aber nichts, die gibt es ja auch. Sonst wären Sie wahrscheinlich nicht hingefahren. Doch, wir wären natürlich auch zu einem wir mussten uns aber dann mal entscheiden. Wir haben uns für den entschieden, weil wir auch vermutet haben, dass da die Menschen sitzen, die Sie noch überzeugen müssten. Haben Sie aber bislang, ganz ehrlich, nicht geschafft. Gestern in Moers beim traditionell linken Ortsverein Rheinkamp. Das zentrale Thema heute, wohin des Weges SPD? GroKo oder No GroKo? Rote Linien werden überschritten. Also erst sagt man, das machen wir auf keinen Fall, zum Beispiel Obergrenze für Flüchtlinge. Ja, und jetzt ist es aber doch so ähnlich. Es werden immer wieder Versprechen quasi auch gebrochen. In der Regierung kann man was bewirken. In der Opposition geht man gar nichts. Doch die allermeisten hier im Ortsverein sind skeptisch. Argumente pro GroKo, praktisch Fehlanzeige. Wir haben im Ortsvereinsvorstand diskutiert vor dem Bonner Parteitag über die Große Koalition, ja oder nein. Und die ganz große Mehrheit der Anwesenden hat bei einem Stimmungsbild sich klar gegen die Große Koalition ausgesprochen. Doch jetzt, 2 Wochen später, was sagt die Basis zum Verhandlungsgeschick ihres Spitzenpersonals? Hat die SPD noch was rausgeholt? Wenn man die Ergebnisse oder das, was als Ergebnis schon in die Öffentlichkeit kommt, betrachtet, oder wenn ich das betrachte, kann ich da keinen großen Fortschritt sehen gegenüber dem, was in der Sondierung festgelegt ist. Und das ist nicht genug. Gerade das mit Flüchtlingen, ich arbeite im Bereich Asyl und ich kriege das mit, die ganze Leid, wenn es darum geht, Familien nachziehen zu dürfen oder es nicht nachziehen zu dürfen. Und das ist einfach furchtbar, was dabei rausgekommen ist. Wenn man die Ergebnisse betrachtet, die jetzt präsentiert werden, dann ist es im Vergleich zu dem Sondierungspapier eher so, dass wir keine Koalitionsverhandlungen haben, die wir uns eigentlich gewünscht haben, sondern eher Fusionsverhandlungen, um eine Regierung zu bilden. Das ist das einzige Ziel. Herr Maaß, das sind ja nachdenkliche Mitglieder Ihrer Partei. War es dennoch ein Fehler, den Mitgliedern die Entscheidung zu überlassen, ob Deutschland in die neue Große Koalition gehen darf? Nee, das war überhaupt kein Fehler. Das war genauso wenig ein Fehler, wie das 2013 ein Fehler gewesen ist. Das ist eine schwierige Entscheidung, auch erneut in eine Große Koalition zu gehen, auch nach so einem Wahlergebnis, das wir uns eingefangen haben. Und ich glaube, wenn man das tut, trotzdem, auch nach dem Ablauf der letzten Wochen, dann braucht man eine Entscheidung, die eine hohe Legitimität hat. Und die höchste Legitimität hat eine Entscheidung, die von den Mitgliedern getroffen wird. Und insofern werden sich auch diese Mitglieder mit dem, was wir jetzt verhandelt haben, da ist heute noch mal viel dazugekommen, etwa beim Thema Wohnen, Miete, also Dinge, die sicherlich in der SPD von den Mitgliedern in den Ortsvereinen in den kommenden Wochen, wenn es zum Abschluss kommt, diskutiert werden. Und ich würde mir wünschen, dass das anerkannt wird, dass noch viel dazugekommen ist. Dinge, die im Sondierungsvertrag überhaupt nicht drinstehen. Das ist jetzt unsere Aufgabe, das herauszuarbeiten. Und dann würde ich mir wünschen, dass wir einen Auftrag erhalten, noch einmal die Dinge, die wir da verhandelt haben, bei Rente, bei Wohnen, Miete, bei der Pflege, dass wir das auch realisieren können. Denn
Ansonsten wird es auch nicht dazu kommen. Das heißt, ich bin auch verpflichtet, meinen Wählern gegenüber darüber Rechenschaft abzulegen, was habe ich für sie erreicht. Und das ist das Angebot, das wir vorlegen wollen in diesem Koalitionsvertrag. Und ich würde mir wünschen, wenn das auch anerkannt wird. Aber letztlich muss das jedes SPD-Mitglied in den kommenden Wochen selber entscheiden. Wie finden Sie das, Herr Laschet, dass Sie immer unter dem Vorbehalt des Mitgliederentscheids verhandeln mussten und die SPD darüber möglicherweise auch eine Art Trumpfkarte in der Hand hatte? Naja, also ich würde es nicht machen, weil ich finde, wenn Abgeordnete in den Bundestag gewählt werden, haben sie auch den Auftrag, eine Regierung zu bilden. Insofern habe ich da generell meine Zweifel, aber es ist zu respektieren, wenn die SPD das macht. Die Grünen hätten es auch gemacht bei Jamaika. Erst Parteitag über Sondierung, dann Mitgliederentscheid. Ich weiß nicht, ob die meisten Deutschen, die bei der Bundestagswahl gewählt haben, das toll finden, wenn jetzt eine relativ kleine Gruppe entscheidet, ob Deutschland eine Regierung bekommt. Aber das ist die Sache des Koalitionspartners und das respektieren wir. Nur auf den Inhalt der Verhandlungen hat das wenig Einfluss, denn ich glaube, manche, die da eben auch bei dem Ortsverband gesagt haben, wir sind gegen GroKo, da könnte man in den Vertrag hineinschreiben, was man wollte. Die würden trotzdem Nein sagen. Wenn man das substanziell in der Substanz anschaut, ist da so viel erreicht worden, auch aus SPD-Sicht, auch aus unserer Sicht. Sie haben jetzt ein paar Dinge genannt. Pflege, das finde ich ist zwar ein Thema, Sie haben ja eben andere Themen genannt, die die Leute hauptsächlich bewegen, wobei wir bei Migration und Einwanderung auch jetzt mit dem Einwanderungsgesetz und der Begrenzung der Migration Klarheit kriegen. Aber viel, viel mehr Leute interessiert, was wird mit Pflege, was ist mit den Familien bei uns im Land. 12 Milliarden in den nächsten Jahren. Und. Also das sind Themen, wenn man die sachlich anschaut, ohne Parteitaktik, dann finde ich, kann man dazu Ja sagen. Ich glaube, bei manchen ist der Gedanke da, wenn wir Opposition sind, werden wir automatisch in 4 Jahren stärker. Und das hat Winfried Kretschmann mal auf die Formel gebracht. Opposition ist keine Reha-Zeit. Also dann wird man auch Antworten geben müssen. Und insofern finde ich das, wenn man gut regiert, das Beste, um das nächste Mal wieder vor den Wähler zu treten. Wie gut, wie demokratisch ist es, dass man die Entscheidung über die Regierung eines ganzen Landes 450.000 Mitgliedern einer Partei überlässt? Sie lachen, Herr Maaßen. Nein, das ist total so richtig. Weil Herr Laschet, also nur verfassungsrechtlich ist es so, dass die Parteien führen Koalitionsverhandlungen, Herr Laschet, und nicht die Abgeordneten. Und der Sinn von Mitgliederentscheiden ist, dass die Mitglieder... Die Abgeordneten wählen den Bundeskanzler. Aber die Mitglieder entscheiden darüber, ob ihre Parteiführung gut verhandelt haben oder nicht. Und zwar deswegen die Mitglieder, weil sie potenziell nicht persönlich betroffen sind. Ist doch klar, dass wir stimmen ja quasi über Neuwahlen ab. Und dann fragen Sie mal alle Abgeordneten, wer ist dafür, dass wir noch mal euer Mandat in Frage stellen. Und da kann ich Ihnen vorher sagen, was dabei rauskommt. Das ist schon, vielleicht sollte die CDU ein bisschen mehr Demokratie auch mal wagen. Es ist gefährlich, weil die Mitglieder eine eigene Meinung haben, aber es macht auch ein bisschen Spaß. Der Punkt, den ich eigentlich vorhin einwerfen wollte, als Sie Herrn Prantl zitierten, und der sollte nicht verloren gehen, jedenfalls als eine Meinung. Ich glaube, dass es falsch ist, was gesagt wurde, wenn Macron das präsentiert, für alles super. Tatsächlich ist die Analyse vom Beginn der Sendung die richtigere. Die wahren Probleme werden eben nicht angegangen. Also, Rente haben Sie angesprochen mit der Beitragsstabilität bis 2025 und der Mütterrente. Ich gönne jeder Mutter, die vor 92 3 oder 4 Kinder bekommen haben, mehr Geld in der Rente. Aber interessant wäre auch zu wissen, was nach 2025, 30 passiert mit der Beitragsstabilität der Rente. Macht man nichts oder eine Kommission? Energie, um mal ein grünes Thema zu nennen, Sie wollen die erneuerbaren Energien ausbauen, trauen sich nicht an den Kohleausstieg heran. Was wird das zur Folge haben? Wir machen mehr erneuerbare Energien, der Strompreis geht weiter runter in den Produktionskosten, es bleiben nur die alten Schrottmühlen noch wettbewerbsfähig. Das heißt, der CO2-Ausstoß wird nicht zurückgehen, der Strukturwandel wird nicht in Gang genommen. Und das zieht sich durch die Handschrift der Großen Koalition, dass man im Kleinen Antworten gibt, aber die eigentlichen Strukturprobleme der Zukunft nicht angeht. Und noch einmal, das kann man vielleicht auch nicht tun, weil Sie ja schon viele Jahre geübt haben und da die Probleme ja auch nicht angegangen sind, die Strukturprobleme. Insofern wirklich, ich meine es nicht als persönlichen Vorwurf, aber als Analyse, wenn man das Ganze nur mit mehr Pep und neuen Gesichtern und bunteren Farben verkaufen würde, wäre alles super. Das ist nicht korrekt. Korrekt ist, dass die kleinen Dinge groß gemacht werden. Dann wird so getan, als ob das große Erklärungen sind.
Und die großen Dinge werden aber nicht wirklich angegangen. Und dazu gehört mit Verlaub auch die sachgrundlose Befristung und die Angleichung der Arzthonorare. Das sind strategische Entscheidungen der Parteiführung der SPD gewesen, in das Abschlussdokument des Parteitags diese 3 Punkte, Familiennachzug, sachgrundlose Befristung und Bürgerversicherung, reinzuschreiben. Ja. Man hätte auch andere Sachen nehmen können. Und das sind jetzt, schon da drin. Ich sage ja, dass die sachgrundlose Befristung ein echtes Problem ist. Für viele Menschen ist das ein echtes Problem. Ja, ganz genau. Für viele Menschen ist es ein echtes Problem, aber wir haben weitaus größere oder strukturellere Probleme. Und jetzt macht man das Kleine zum Dollpunkt darüber, ob es eine gute Regierung wird oder nicht. Und das ist der Punkt, das ist das Weggucken vor der eigentlichen Zukunft. Aber Herr Habeck, ich würde Ihnen zustimmen, dass diese beiden Themen, die wir morgen noch verhandeln, eher kleine sind. Wichtige für die SPD. Für die Betroffenen ist das ein wichtiges Problem. Aber meine ich aber auch. Reden Sie mal mit den Betroffenen und sagen Sie denen mal, das sind kleine Probleme, die man hier vernachlässigt. Das nicht falsch verstanden werden. Ich halte das für schamlos, wie sachgrundlos und auch begründet befristet wird. Das ist ja sozusagen... Aber deshalb finde ich, dass man sich dafür auch engagieren kann, ohne dass einem vorgeworfen wird, das große Ganze aus dem Blick zu lassen. Vielleicht ist das auch eine Einschätzung vieler Bürgerinnen und Bürger, dass sie den Eindruck haben, dass wir hier in Berlin in der Politik nur noch über das große Ganze reden, über bunte Inszenierungen, ständig neue Köpfe. Aber die Probleme, die die Menschen haben in ihrem alltäglichen Leben, und das sind für Hunderttausende sachgrundlose Befristungen, für die interessieren wir uns nicht. Ich würde gerne die Diskussion insofern ein bisschen abbinden, damit ich auch auf den nächsten Punkt kommen kann, der übrigens auch einer der Punkte war, von denen Sie richtigerweise gesagt haben, dass die noch auf dem Parteitag mit rein verhandelt worden sind. War das ein Fehler, ein taktischer Fehler der Partei, dass sie sich darauf dann zusätzlich fokussiert hat oder diese Punkte, die für sich genommen wichtig sind, so herausgestellt hat im Vergleich zu anderen? Naja, also nach der Logik der SPD zu sagen, wir setzen jetzt auf Sozialpolitik, wir wollen sozusagen, wie Herr Schulz gesagt hat, Cash in die Tasche für Leute mit kleineren Einkommen, hat das seine Logik und da würde ich Herrn Maas zustimmen. Da ist auch relativ viel passiert an unterschiedlichen Punkten. Zum Beispiel bessere Ganztagsschulausstattung oder heute ein dickes Paket für Mieter und so weiter. Also man könnte, ich hatte den Eindruck, als ich auf dem Parteitag war, SPD steht im Moment für sozialpolitische Partei Deutschlands. Es passte für mich nicht ganz so damit zusammen, dass Sie gesagt haben, bloß nicht weiter so, weil das war eigentlich eine sehr traditionelle, gewerkschaftsnahe Seite der SPD, die sich da gezeigt hat. Da haben Sie viel gemacht. Die Frage ist, ob die Analyse stimmt. Die Frage ist, ob Sie Ihre Mitglieder wirklich damit überzeugen, dass Sie sagen, hier und da und dort haben wir dafür gesorgt, dass ihr ein bisschen mehr Geld habt. Ich glaube das nicht. Ich glaube, es geht eher um eine Haltung. Ich glaube, Sie gewinnen Ihre Leute eher, wenn Sie denen das Gefühl geben, dass Sie ein wirklich zukunftsfähiges, zukunftsorientiertes Paket schnüren, das auch mit ein bisschen mehr Stolz und Selbstbewusstsein vertreten, habe ich ja eben schon gesagt. Also ich glaube, die Leute wollen so dieses mit uns zieht die neue Zeit oder wie das in einem ihrer Arbeiterlieder heißt. Traditionell. Ja, genau. Aber ich glaube, der Geist ist eigentlich immer noch das, was richtig wäre. Also zu sagen, also ein bisschen mehr so Kreuz durchdrücken und zufrieden mit dem sein, was Sie auch gemacht haben, das irgendwie selbstbewusst nach vorne tragen und dann ein bisschen mehr Zukunft. Finden Sie es riskant oder finden Sie es demokratisch, dass die SPD abstimmen lässt in ihrer Mitgliedschaft über diesen jetzt dann fast zu Ende ausverhandelten Koalitionsvertrag? Ich finde es sehr gut, also dass die SPD die Mitglieder mit abstimmen lässt. Das ist bei uns auch nicht anders. Elementare Entscheidungen werden bei uns auf dem Mitgliederparteitag abgestimmt, wie Programmatik. Jetzt auch hier. Also ich halte das für eine sehr, sehr gute Sache, dass man die Mitglieder entscheiden lässt. Was mir aber auch noch fehlt, das ist nicht nur der Schwung, sondern Wahlversprechen, Herr Laschet. Elementare Wahlversprechen. Abschaffung der kalten Progression. Die CDU macht damit seit Jahren Wahlkampf. Gemacht wird nichts. Der Abbau des Mittelstands braucht es noch, aber es ist genauso. Es passiert überhaupt gar nichts. Ja, in der letzten Wahlperiode ist abgeschafft. Ja. Also ab einem Gehalt oder bis zu einem Gehalt. Das steht drin, ja. Natürlich steht drin. Ja, das steht drin, aber es wird eben nicht gemacht. Bis 54.000 € wird jemand besteuert mit einem Spitzensteuersatz von 42%. Und in Deutschland ist es eben so, das hat mit kalter Progression 42%, wenn Sie nur das 1,6-fache des Durchschnittseinkommens verdienen. In den 60er Jahren war es noch das 16-fache.
ja, was sie verdienen mussten, um überhaupt mit einem Spitzensteuersatz belangt zu werden. Und das ist sehr wohl kalte Progression. Und sie tun überhaupt nichts. Und im Koalitionspapier steht auch dazu nichts drin. Denn sie müssen den Bürger entlasten, sie müssen den Steuerzahler entlasten. Wir haben ja hier sprudelnde Einnahmen, aber der Bürger wird doch, der Arbeitnehmer wird nicht entlastet. Und das wäre doch einfach eine gerechte sozialpolitische Maßnahme. Zum Beispiel entlastet, weil der Solidarzuschlag abgeschmolzen wird. Herr Laschet, antworten Sie. Also das können Sie ja gerne vertreten. Ich glaube trotzdem, dass die Menschen im Land auch wollen, dass wir jetzt gute Bildung bekommen, dass wir in die Digitalisierung der Schulen investieren, dass wir für die Pflegekräfte etwas tun, dass wir für die Familien etwas tun, dass wir den Solidaritätszuschlag abschaffen. Das sind Maßnahmen in Höhe von 46 Milliarden Euro. Und jetzt können Sie sagen, ja, das können Sie alles lassen. Sie schaffen den Solidaritätszuschlag überhaupt gar nicht. Wir schaffen ihn zu 90% von insgesamt 90. Frau Weidel, Sie können ja gerne mit Ihrer Programmatik sagen, wir machen nur Steuerentlastungen. Wir machen eine Politik, die viele Menschen im Moment bewegt. Und ich glaube, dass Pflegekräfte, dass Familien, dass andere mehr interessiert als nur Steuerentlastung. Jetzt kommt ein zweiter Punkt. Und da gehe ich noch mal auf Herrn Habeck zurück. Die Frage, das ist alles nur kleinteilig und es ist das Gleiche wie vorher. Ist zunächst, dass das Gleiche ist wie vorher, ja noch kein Attribut, dass es schlecht ist. Wenn Deutschland heute nahe der Vollbeschäftigung ist und Richtung Vollbeschäftigung sich bewegt und die Arbeitslosenzahlen jeden Monat im Vergleich zum Vorjahr runtergehen, ist das für viele 100.000 Menschen eine hochrelevante Frage. Und deshalb, von mir aus kann das gerne weitergehen, so wie bisher, dass wir auch im Jahre 2019, 2020, 2021 jedes Mal bei der Arbeitslosenstatistik weniger haben als im Jahr davor. Das ist eine soziale Frage, das ist eine Arbeitsmarktfrage. Dazu muss man wettbewerbsfähig sein. Und bei der Klimaschutzpolitik werden wir weitergehen, werden die Erneuerbaren ausbauen, aber trotzdem für die stromintensiven Chemieindustrie, Stahlindustrie, Aluminium, Papier, Glas, wo Hunderttausende Arbeitsplätze dranhängen, den Prozess so gestalten, dass wir ein starkes Industrieland sind und trotzdem die Pariser Klimaschutzziele erreichen. Das ist nicht kleinteilig, das ist ein Riesenprojekt, was Deutschland sich da vornimmt, in einer Zeit, wo jedes Jahr ein Kernkraftwerk abgeschaltet wird. Also das ist so ambitiös, dass ich finde, dass das, was wir jetzt da auf den Tisch gelegt haben, beides sehr gut miteinander verbindet. Aber wie gehen die Partner miteinander um? Das würde ich gerne wissen, auch unter dem Eindruck der zurückliegenden Woche. Und man darf die Frage stellen, sind da möglicherweise die Gemeinsamkeiten und vielleicht auch ein Stück weit der Respekt der alten und vielleicht neuen Koalitionspartner schon ein bisschen aufgebraucht, bevor es überhaupt losgeht? Nehmen wir mal das Beispiel Familiennachzug. Dienstag. Kompromiss beim Familiennachzug für subsidiär geschützte Flüchtlinge. Ab dem 1. August gilt, maximal 1000 Familienangehörige dürfen monatlich nachziehen, plus Härtefälle. Damit alles klar? Nicht unbedingt. Wir müssen jetzt weiterhin darüber sprechen, ob man diese Härtefallregelung nicht etwas weiter interpretieren kann. Ein Aufweichen der Härtefallregelung oder eine neue Härtefallregelung oder ein Ausweiten der Härtefallregelung, das gibt es nicht, ist auch so nicht vereinbart, lässt auch keine andere Interpretation zu. Kein Raum für Interpretation. Wirklich? Ab dem 1. August diesen Jahres gibt es dann keinen Anspruch mehr auf Familiennachzug für subsidiär Schutzberechtigte. Ab dem 1. August 2018 soll es wieder Familiennachzug für subsidiär Schutzberechtigte geben. Das ist die gute Botschaft und die wichtige Nachricht. Herr Maas, das löst hier im Publikum ein kleines bisschen zaghaftes, aber dennoch Gelächter aus, weil das Thema zu ernst ist, als dass man wirklich lachen will. Aber dennoch, dem anderen die Lesart nicht zu gönnen, was wir diese Woche da bis hin zu der Bundestagsdebatte mitbekommen haben. Zeigt das, dass die Gemeinsamkeiten und auch der Respekt vor dem anderen aufgebraucht ist? Nein, also ich glaube auch nicht, dass man davon reden kann, dass der Respekt vor anderen gegenüber anderen aufgebraucht ist. Ich habe das jetzt eine Woche erlebt, jeden Tag. Ich saß in einer großen Verhandlungsrunde. Wir haben Innenrecht und Verbraucherschutz verhandelt. Teilweise saßen wir bis nachts um 2:30 zusammen. Das ist schwierig gewesen, aber das ist respektvoll auch gewesen. Und die Ergebnisse wir haben 15 Seiten abgeliefert. Das war nichts mehr streitig. So, und es gibt Dinge, die sind auch emotionalisiert. Es ist auch relativ schwierig, mit Herrn Dobrindt oder Herrn Scheuer nicht aneinander zu geraten. Das heißt noch nicht, dass man den Respekt voreinander verloren hat.
Und deshalb, das ist da, ich glaube, das, was wir hier diskutieren, dass das so aussieht, die wollen eigentlich gar nicht miteinander oder die haben eigentlich keine richtige Lust, das hat tatsächlich etwas damit zu tun, wie wir das kommunizieren, was wir da verabreden. Man kann gute Ergebnisse schlecht kommunizieren, man kann aber auch schlechte Ergebnisse gut kommunizieren. Wir machen in der Regel nur Ersteres. So, da muss man sich nicht darüber wundern, dass so ein Bild entsteht. Das ist eine Hypothek, die wir mitnehmen, wenn es zu dieser Koalition kommt. Aber wie geht dann muss man, dafür, dass man das so schlecht kommuniziert? Kann man nicht hingehen und kann sagen, Leute, was haben wir jetzt eigentlich verabredet? Ist der Anspruch auf Familiennachzug abgeschafft oder ist er nicht abgeschafft? Wie sagen wir das jetzt? Das kann doch dann nicht so gegensätzlich ablaufen, wie es Herr de Maizière und Frau Högel dann zelebriert haben. Nee, das hätte man auch anders machen können. Es ist jetzt aber so und ich kann es auch nicht mehr ändern. Und wenn man das aber ich würde ja gerne von Ihnen wissen, warum das nicht besser gelingt. Das kann ich Ihnen nicht sagen, weil ich daran nicht beteiligt gewesen ist. Es ist, glaube ich, eine Grundvoraussetzung, um Vertrauen in der Öffentlichkeit zu gewinnen, dass, wenn man Dinge verabredet, anschließend dazu steht. Und das ist auf beiden Seiten schwierig. Das hat auch was zu tun mit dem Verlauf der letzten Wochen, auch innerhalb der SPD. Das ist auch kein kleines Stück gewesen, wie sich die SPD präsentiert hat. Warum? Was war nicht gut? Naja, also bei einem solchen Wahlergebnis in die Opposition zu gehen, ist, glaube ich, durchaus etwas, wo man sagen kann, okay, wir haben verstanden. Dass man dann das auch noch einmal bestätigt, nachdem die Sondierungen bei Jamaika geplatzt sind. Ich glaube, es gibt keinen mehr in der SPD, der das als der Weisheit letzter Schluss heute empfindet. Sagt Martin Schulz das auch, dass das ein großer Fehler war, nach dem Scheitern von Jamaika erst noch mal, bevor der Bundespräsident... Das müssen Sie ihn schon selber fragen. Aber ich meine, es ist ja völlig jenseitig zu behaupten, dass die SPD sich in den letzten Wochen besonders gut dargestellt hat. So. Und das hat beim Thema Familiennachzug, das ist einfach auch eine Hypothek gewesen, auch aus den Sondierungsverhandlungen, die es bei Jamaika gegeben hat. Das ist von der CSU zu einem Thema erklärt worden, das völlig überhöht wurde, völlig übersymbolisiert wurde. Und deshalb ist man da auch nicht mehr auch in der Kommunikation vernünftig damit umgegangen. Wenn es eine Koalition gibt und die erfolgreich sein muss, müssen solche Dinge abgestellt werden. Ansonsten wird es, glaube ich, wirklich schwierig. Wie stellen sich im Gegensatz dazu die Grünen auf, Herr Habeck? Wir können uns ja mal anschauen, wie Sie reagiert haben die Woche darauf, auf das, was da noch in Verhandlung stand und was der Bundestag dann in Mehrheit an Gesetz beschlossen hat. Vor der Abstimmung über den Familiennachzug im Bundestag eine Twitter-Aktion der Grünen mit Fotos aus der Kindheit. Auch unser Gast Robert Habeck schreibt: Morgen stimmt der Bundestag über den Familiennachzug für Bürgerkriegsflüchtlinge ab. Ich will, dass jedes Kind in Sicherheit bei seiner Familie aufwachsen kann, so wie ich das auch konnte. Twittert auch euer Bild aus eurer Kindheit für den Familiennachzug. Ist das jetzt, Herr Habeck, der neue Aufbruch der Grünen unter Ihrem Vorsitz und dem Ihrer Kollegin Baerbock? Ein Rückfall eher doch in alte Muster, dass man zurück zur Behauptung moralischer Überlegenheit geht und die diesmal mit den eigenen Kinderkulleraugen versieht? Es weist auf ein Problem hin, das durch die umstrittene, also in der Interpretation umstrittene Regelung, die die GroKo jetzt verabredet hat, auftaucht. Wenn der Familiennachzug ausgesetzt wird, bis auf 1000 Menschen, die nachkommen können, dann hat man schon mal erstmal das Problem der Ebenen, wer entscheidet eigentlich, welche kommen, die Ausländerbehörden jeweils in den Ländern oder in den Kreisen oder die Visastellen, die dann die Familiennachzugssachen regeln müssen. Mhm. Und da 1000 nicht alle sind, muss man einen Kriteriumkatalog haben, der aber offensichtlich über den Familiennachzug hinausgeht. Sonst bleibt man bei den Kulleraugen hängen. Also was wir gemacht haben mit der Kampagne, ist letztlich das Gleiche, was verabredet wurde. Und das ist das Problem, dass die Große Koalition nicht die hat quasi die Emotionalität oder die Moralisierung in das Gesetz reingeholt. Und das ist dann kein Rechtsanspruch mehr auf Familiennachzug, sondern nein, aber letztlich werden die Entscheider, die ja sich auf 1000 Menschen einigen müssen pro Monat, nach irgendeinem Kriterium vorgehen, das nicht definiert ist. Und das ist Gnadenrecht, was da gemacht wird. Das heißt, irgendwelche Leute werden die Fotos der Familien haben oder die Biografien und sagen, ach, dann nehme ich das Kind mit den großen Kulleraugen. War das gewollt, Herr Maas, dass man jetzt eine Art Gnadenrecht hat? So wird es auch nicht ablaufen, denn diese Kriterien müssen natürlich festgelegt werden. Da spielt der Verwandtschaftsgrad eine Rolle, da wird die Situation... Ja, der Verwandtschaftsgrad ist ja die Kernfamilie. Ja, da wird die Situation, wer wo ist, eine Rolle spielen und viele andere Kriterien auch, die müssen festgelegt werden. Aber Herr Habeck, Sie haben in den Jamaika-Sondierungen verabredet, dass es erstmal eine einjährige Wartefrist gibt.
Das heißt, dass es überhaupt keinen Familiennachzug ein Jahr gibt. Wie das denn, Herr Maas? Das stimmt. Naja, das ist das, was die Kollegen uns auch sagen. Ja, die Kollegen sagen das vielleicht aus Schutzgründen. Das weiß ich nicht. Ich war nicht dabei. Ich sage Ihnen und auch geschätzten Kollegen aus der SPD aus Schleswig-Holstein, dass das nicht richtig ist. Was verabredet wurde und nie unterzeichnet, ehrlicherweise, bei Jamaika war, dass wir, die grüne Seite, einen Richtwert von einer planbaren Zahl, 200.000 Leute plus minus, akzeptieren, damit Länder, Kommunen und so weiter irgendeine Annahme für ihren Haushalt runterbrechen können. So ähnlich, wie Sie es jetzt auch kommunizieren. Eben. Und im Gegenzug fällt die Aussetzung des Familiennachzugs. Also die Bedingung der Grünen war, dass der Familiennachzug als Rechtstitel wieder gewährt wird. Punkt aus. Und alles andere, was es von SPD gestreut wird, entbehrt der Grundlage. Da habe ich vielleicht einen Punkt dazu sagen, weil ich finde, dass man das in der Beurteilung auch beachten muss. Wir haben im Deutschen Bundestag eine Mehrheit von Parteien, die eigentlich keinen Familiennachzug mehr will. Das ist die CDU, das ist die CSU, das ist die FDP und das ist die AfD. Wenn es zu keiner Regierungsbildung kommt, also zu freien Mehrheitsverhältnissen, kann ich nicht ausschließen, dass die Union stellt irgendeinen Antrag, dann kommt es zu einer sogenannten Zufallsmehrheit aus CDU, CSU, FDP und AfD. Das ist natürlich nur eine Zufallsmehrheit, aber dann ist der Familiennachzug ganz beendet. Das ist die Situation, mit der wir uns auseinandersetzen mussten. Und dagegen, finde ich, ist eine Regelung, die darauf hinausläuft, dass nach dem 31.07. 1.000 Menschen pro Monat in dieses Land reisen können im Familiennachzug, eine bessere Regelung, als wenn er komplett wegfällt, weil ich mich mit den Mehrheitsverhältnissen im Bundestag nur einmal auseinandersetzen muss. Aber ich muss einmal festhalten, es ist weniger als das, was die Grünen unterschrieben hätten. Und sie haben das massive Problem, dass sie jetzt aus etwa 60.000 Menschen 1.000 pro Monat auswählen müssen. Und dieses Auswählen wird, und das hat ja die Anhörung im Bundestag gezeigt, nicht mehr nach Kriterien des Rechts vonstatten gehen können, sondern nach Kriterien des Zufalls. Und wie soll eine arme Entscheiderin, ein Entscheider das Zufallsprinzip auslegen? Das schauen wir uns dann noch an, wie das im Einzelnen Sie holen die Kinderkulleraugen ins Gesetz rein. Geregelt wird. Und das ist doch schlecht daran. Sie emotionalisieren quasi die rechtliche Entscheidung. Das ist jetzt nicht die Herrschaft des Rechts, sondern die Herrschaft der Gnade. Ich würde gerne von Nia auf was Grundsätzlicheres hinaus, in denen die Kriterien was Herr festgestellt Maas angetippt hat gerade. 1000 Leute. Wenn alle durcheinander reden, versteht man gar nichts. Ja. Und die Gebärdendolmetscher sind vollständig überfordert. Für mich immer die gute Gelegenheit zu sagen, dass wir das seit 3 Wochen machen. Die Sendung wird in deutsche Gebärdensprache übersetzt. Und deshalb müssen wir uns hier auch ein bisschen am Riemen reißen. Aber damit habe ich jetzt die Chance bekommen, Ihnen die Frage zu stellen, die ich stellen wollte, Frau Nia. Grundsätzlich angeguckt, was Herr Maas angetippt hat. Dass jetzt wieder im Zuge der Verhandlungen über die neue GroKo, genauso wie Jamaika, der Familiennachzug für die sogenannten subsidiär Geschützten so sehr im Mittelpunkt der Verhandlungen stand. Wie erklärt sich das eigentlich daraus, dass, was die AfD zum Beispiel von sich selbst begeistert auch behauptet, die AfD wirkt und sich das entsprechend auf die Mehrheitsverhältnisse auswirkt, wie sie Herr Maas skizziert hat? Ja, ich glaube, man redet ja auch immer über das, wo es irgendwie Streit gibt. Das ist so ein Problem. Es sind manchmal Themen viel wichtiger, wo relativ schnell Einigkeit hergestellt wird. Ich glaube, dass es wirklich nicht das zentrale Thema ist, dass es schade ist. Ich kann mich auch nicht darüber aufregen, dass Sie da so einen Formelkompromiss gefunden haben. Also solange ich über Koalitionsverhandlungen berichte, war das eigentlich jedes Mal so. Das gehört ein Stück weit auch dazu, dass man bei diesen Einigungen erstmal so eine relativ allgemeine Formulierung findet und sich weiteres dann im Regierungshandeln dann irgendwann konkretisiert. Ich finde es auch nicht schlimm, so eine Kampagne mit Kinderfotos zu machen, wenn eine Oppositionspartei damit Aufmerksamkeit schaffen will. Was ich nur wirklich schade finde, ist, dass eigentlich bei dem Ganzen so die Aufmerksamkeit für das Thema, wie kriegen wir Flüchtlinge eigentlich möglichst schnell in den Arbeitsmarkt. Wir sind ein Land, das Fachkräftemangel jetzt schon hat, wo das in den nächsten Jahren zunehmen wird. So dieses ökonomische Argument, das eigentlich Ihre Partei auch noch ein bisschen mehr dabei umtreiben müsste. Wir sprachen vorhin über Wirtschaftspolitik. Ich habe den Eindruck, das spielt bei Ihnen wirklich überhaupt keine Rolle mehr. Doch, man sah das letzte Woche, als der nur in Klammern, der wirtschaftspolitischen Sprecher wollte keiner machen und so. Das ist wirklich unter ferner Liefen. Stimmt. Steuersenkung steht drin, da sind Sie nicht richtig informiert, Frau Weidel. Aber viele andere Themen liegen brach, wirklich. Nehmen wir die Gedanken auf, Frau Weidel. Warum setzen Sie sich nicht ein für die gute Integration von Flüchtlingen? Weil Sie die gar nicht bei uns haben wollen oder warum nicht?
Wie kommen Sie darauf, dass wir uns nicht für die gute Integration einsetzen würden? Daraus sind Sie jetzt, aber überzeugen Sie mich eines Besseren, mir nicht so oft aufgefallen, ganz ehrlich. Wir sind, ja, das mag sein, weil wir den Gesetzesbruch an unseren Grenzen ständig und permanent auch artikulieren, weil es ja sonst kein anderer mehr tut. Also es wird überhaupt gar nicht artikuliert. Sie wissen ganz genau, dass wir unkontrollierte Grenzen haben und auch diese ganzen Zahlen, über die wir sprechen, richtig, die Menschen, die ohne Ausweisdokumente zu uns kommen und. Das haben wir jetzt alle jahrelang gesehen. Wir haben einen ubiquitären, allgemeinen Rechtsbruch an unseren Grenzen, das wissen Sie auch. Lesen Sie nur das Buch von Robin Alexander, das kann ich Ihnen nur nachempfehlen. Das wird dadurch nicht klüger. Ach ja, Sie brechen Gesetze. Und wir sind die einzige Partei, die das auch mit artikuliert. Wir waren bei dem Darf Punkt, ich dazu noch mal kurz was sagen? Eine Fehlgewichtung entstanden ist für Themen. Frau Nia sieht das so, dass sie sagt, die ist sich auf den Familiennachzug konzentriert worden, obwohl der gar nicht so sehr im Verhältnis zu begreifen ist zu der viel größeren Frage der Integration von Flüchtlingen. Deshalb hatte ich sie danach gefragt. Und nur ein Gedanke noch. Also ich glaube, was die Leute ja wirklich erlebt haben, war ein Regelbruch. Die Leute erleben, dass sie, wenn sie an der Grenze sind, wenn sie am Flughafen sind, muss jeder sich abtasten lassen und Grenzkontrollen über sich ergehen lassen. Und sie haben erlebt auf dem Höhepunkt der Flüchtlingskrise, dass es für Leute, die ins Land kamen, so nicht galt und dass es nicht gelang, innerhalb der ersten Wochen dieses Problem zu managen. Ich glaube nur, dass man das Vertrauen nicht wiederherstellt, indem man neue Regeln aufstellt, sondern nur durch Handeln. Deswegen bringt es relativ wenig, sich im Kleingedruckten zu verschiedenen Themen sozusagen da lange zu streiten oder zu verzetteln, sondern das ist etwas, was durch Handeln, dass Leute zum Beispiel, wenn angekündigt wird, bestimmte Geflüchtete müssen abgeschoben werden, dass es dann auch tatsächlich passiert, dass Kriminalität verfolgt wird und so weiter. Ich glaube, das ist was dauert. Das muss man einfach durch sein Handeln beweisen, dass es funktioniert. Und man muss eben, da komme ich darauf zurück, auch die Behörden so ausstatten. Das ist ja das große Problem. So schnell bekommen wir gar nicht so viele Polizisten in Ländern wie zum Beispiel Sachsen, Lehrer, Polizisten einzustellen. Das wäre eigentlich jetzt so das Gebot der Stunde. Das lässt sich bloß nicht von heute auf morgen lösen. Ja doch, aber das findet ja statt. Steht sogar im Und ist was passiert, Herr Laschet, was wir eben angetippt haben, dass Sie sich dieses Thema, das vielleicht auch eine gewisse Symbolkraft verlangte, auch als CDU von der CSU haben reinsingen lassen? Dass das Thema Flüchtlinge, die Menschen bewegt, steht ja außer Frage. Ja, aber die Frage, ob man dann eine Begrenzung einführen musste und sowas. Herr Laschet, Sie vollziehen doch gar nicht. Bitte? Sie vollziehen nicht beispielsweise ausreisepflichtige Asylbewerber. Wenn Sie das schaffen, dass wir über das Thema, was die Moderatorin gefragt hat, zu antworten, wäre das klug. Nicht irgendwas einfach in die Luft schmeißen. Als erstes... Das ist gar nicht in die Luft geschmissen. Das hat mit der Sache der Frage gar nichts zu tun. Das ist gar nicht in die Luft. Der erste Teil ist, Asyl gilt für Schutzbedürftige. Deshalb wollen wir sichere Herkunftsländer ausweiten, die Verfahren besser machen als 2015. Ich darf mal daran erinnern, dass ein syrischer Bürgerkrieg stattfand, wo Zehntausende vor Bomben geflohen sind. Und in dieser Lage waren wir darauf im BAMF nicht vorbereitet. Das ist ja die Ursache. Wir reden ja nicht über irgendwas Theoretisches, sondern über Menschen, die Bomben entflohen sind. Aber wissen Sie, so, Frau, ich will nur einen Satz sagen, an welchem Punkt ist... Und da war die Frage, wo lösen wir diese schwierige Frage? An der österreichischen Grenze oder an der Außengrenze? An der Außengrenze haben wir Griechenland, Italien alleine gelassen. Und diese Länder waren überfordert. Das haben wir heute gelöst. Und die Zahl der Flüchtlinge geht andauernd zurück. Das ist das Erste. Wir brauchen ein geordnetes Herr Laschet, System. die geht nicht zurück, die kommen hier nur nicht mehr an. Ja, wir lassen sie woanders. Das war... Nein, Herr Habeck, das ist auch zu einfach. Sie geht von denen, die aus den Flüchtlingslagern in der Türkei über Griechenland, über die Balkanroute kommen, geht sie zurück. Weil wir jetzt im Herkunftsland helfen. Die große Frage Afrika ist damit nicht gelöst. Und das ist die nächste Aufgabe, vor der wir stehen. Aber das wird Wozu brauchen Sie diese symbolische Begrenzung? Nein, diese Zahl, bei der Sie jetzt verabredet haben, dass Sie nicht mehr Obergrenze sagen? Frau Will, wir brauchen eine geordnete Zuwanderung mit Asyl für Schutzbedürftige ohne Obergrenze.
Wir brauchen qualifizierte Zuwanderung in den Arbeitsmarkt nach den Bedürfnissen unseres Arbeitsmarktes, die jetzt in einem Einwanderungsgesetz endlich geregelt werden. Und damit bringen wir mehr Ordnung ins System. Und beim Familiennachzug reden wir nicht über anerkannte Flüchtlinge, die haben Familiennachzug. Ja, wir reden nicht über Genfer Flüchtlingskonvention Geschützte, sondern ausschließlich über die, die subsidiär geschützt sind. Bürgerkriegsflüchtlinge, wo wir davon ausgehen, wenn der Bürgerkrieg zu Ende ist, müssen sie das Land auch wieder verlassen. Nein. Das ist die Frage, über die wir sprechen. Steht die Große Koalition, Herr Habeck, für ein Dann, weil die SPD das jetzt mitmacht, so wie Sie es eben skizziert haben und empfunden haben? Das muss ja nicht aus Sicht der SPD so stimmen. Ich richte das jetzt nur an Sie, die Frage. Steht unter dem Eindruck einer neuen Großen Koalition unser Land vor einer veränderten Haltung gegenüber Menschen? Das habe ich nicht verstanden. Warum? Also haben wir jetzt allein, und ich mache das jetzt fest an dem, was nicht mehr Obergrenze heißen darf, haben wir eine veränderte Haltung, die wir in die Welt hinausschicken, wie wir uns gegenüber Menschen verhalten wollen. Eben nicht mehr, indem wir sie willkommen heißen, sondern indem wir sehr genau aufpassen, wer kommt. Sie haben ja eben mit unserer Kampagne mich gefragt, ob das so eine Art Moralisierung der Politik ist. Ja, ja, das ist sie. Und man muss ehrlicherweise sagen, wenn man 100%ig moralisch sein will, wenn jede Entscheidung gleich mit Schuld und Sühne gleichgesetzt wird, also Verantwortung bedeutet ja immer ein Stück weit Wirklichkeit zu verändern und irgendwelche Menschen finden das nicht gut oder leiden darunter, dann ist Politik handlungsunfähig. Das muss man leider zugeben, sonst wären wir nicht Politiker, sondern Engel. Insofern haben Sie recht, die Kampagne in ihrem moralischen Impetus hat eine Grenze thematisiert. Ich habe das eben versucht, in der Sache aufzulösen. Gleichwohl ist es aber auch richtig, wenn man alle Probleme verdrängt und sagt, wir sehen die Flüchtlinge ja gar nicht mehr. Offensichtlich scheint das Problem gelöst zu sein. Dann wird man seine moralische Verantwortung ja auch nicht los. Also nur weil die Leute in Afrika bleiben oder im Mittelmeer ertrinken, also nicht mehr an die deutsche Grenze kommen, sind es ja dennoch Menschen, die theoretisch in unserer Verantwortung stehen. Und wenn Sie sagen, das sind Bürgerkriegsflüchtlinge und die deutschen Panzer fahren unter türkischer Flagge durch Syrien durch, dann sind wir doch Teil des Problems. Also zu sagen, wir operationalisieren das Geschäft nur, wir machen saubere Gesetze und dann haben wir alles richtig getan, greift eben auch zu kurz. Insofern muss man schon sagen, dass so wie wahrscheinlich der Herbst 2015 und die Monate danach viele Fehler, einfach operationelle Fehler dargestellt haben und in diesem Überschuss und ehrlicherweise diejenigen, man macht sich daran nicht mehr daran erinnern, aber die damals die Flüchtlingshilfe gemacht haben, das war ja eine Art linker Patriotismus, das war ja eine tolle Zeit, auch wie Deutschland sich zu dieser Humanität bekannt hat. Da sind Fehler gemacht worden. Umgekehrt macht man aber jetzt Fehler, indem man aus Angst, und das ist ja auch eine Emotion, aus Angst vor dieser Debatte alles abrollt, Rechtstitel einkassiert, den Familien, denen man Versprechen gemacht hat, dass sie irgendwann zusammengeführt werden, sagt, das war alles nicht so gemeint. Also die Wahrheit liegt auch in der Mitte. Die Mitte heißt aber, wir verschieben die Sorge, wir werden getrieben von Angst. Die Politik hat im Moment nur Sorge, Populisten Feld zu überlassen. Und so kriegen wir keine gute, humanitäre, optimistische Politik mehr hin. Aber nicht nur. Also Herr Habeck, ich bin bei Ihnen, und auch bei Ihnen in Ihrer Frage, dass wir uns die Menschlichkeit bewahren müssen. Und wir lösen die Probleme nicht, und das werfe ich der AfD in vielem vor, indem sie jetzt bei denen, die im Land sind, gegen die Ressentiments schürt. Nö, die sind hier, die müssen anständig behandelt werden, die müssen auch integriert werden und möglichst eine Chance haben auf Dauer, wenn sie dann einen Titel haben, dass sie hier bleiben können, auch in unsere Gesellschaft zu kommen. Das ist der eine Teil. Aber der andere ist, wir wissen, dass wir nicht jedes Jahr so viele aufnehmen können. Ja. Und deshalb ist Begrenzung im Hinblick auf unsere Kitas, auf die Schulen, auf das, was Städte und Kommunen leisten können, auch etwas, was man moralisch begründen kann. Ich muss, an der Stelle die Diskussion abbrechen, weil wir jetzt keine Zeit mehr haben. Aber ich will eins noch wissen, Herr Maas, klappt das morgen, dass Sie... Also weil Herr Laschet gerade so lange geredet hat. Das wird morgen klappen. Ich will aber trotzdem noch eines sagen, weil Herr Habeck gesagt hat, dass die Haltung, dass eine Regierung die Haltung zu Menschen, Sie haben das gefragt, die Haltung zu Menschen ändert. Ja. Das wird sie nicht. Ich habe dieser letzten Regierung angehört und die hat
über 1 Million Flüchtlinge zu uns kommen lassen. Wir haben eine Verpflichtung, den Prozess aber jetzt zu ordnen, damit wir die Menschen, die da sind, integrieren können. Dafür brauchen wir ein Einwanderungsgesetz, das machen wir auch. Und auch beim Familiennachzug hat das lediglich eine ordnende Komponente. Ich weiß, dass das ein doofes Argument ist, wenn eine Sendezeit zu Ende ist, aber es ist jetzt das Einzige, was ich habe, pardon, und sage Danke. Und gebe rüber zu Karin Mioska, zu den Tagesthemen. Ihr habt jetzt die nächste Sendezeit und beschäftigt euch auch mit den Koalitionsverhandlungen, oder was macht ihr? Total überraschend. Ja, auch wir analysieren diese augenscheinlich schwierige Geburt. Und wir machen noch was anderes. Wir schauen nach Nordsyrien, wo sich Türken und Kurden seit Wochen bekämpfen und wo sich bald auch Türken und Amerikaner, also NATO-Partner, gegenüberstehen könnten. Danke, Karin. Das also jetzt in den Tagesthemen. Und wenn nichts dazwischen kommt, dann sind wir nächsten Sonntag nicht da, sondern sind stattdessen im Karneval. Aber wenn was passiert, kommen wir natürlich zurück. Schönen Abend noch. Tschüss und bis in 2 Wochen.